Gut, ein letztes Mal, aber diesmal fair. Schere, Stein, Papier. Ha! Ich hab gewonnen! Und du musst jetzt. Oh, was soll denn das sein? Ein ausgestreckter Zeigefinger? Das gibt's doch gar nicht. Das ist ein Piratendolch. Ein super Piratendolch. Wir spielen natürlich Piraten, Schere, Stein, Papier. Und wer den super Piratendolch macht, der hat immer gewonnen. Totaler Quatsch. Das hast du jetzt wieder erfunden. Wenn man sich nicht an die Regeln hält, dann macht das. Psst! Hörst du das? Was ist das? Oh, nein! Alle Mann in Deckung! Um Himmels Willen! Michi, das ist ein Eine Kanonenkugel gsi. Fast hat sie unser Schiff getroffen. Fliegendreck und Spinnenschlimm! Der Admiral und seine Rotröcke! Wir werden angegriffen! Die Fregatte vom Admiral kommt mit Kistensegel immer näher auf das Schiff vom Captain Sharky zu. Der Admiral ist ein grosser Find vom Sharky. Er und seine Soldaten, die Rotröcke, fangen Piraten auf allen sieben Weltmeeren ein und bringen sie zur Gefängnisinsel. Schon fliegt die nächste Kanonenkugel pfeifend auf das Schiff zu. Sie durchschlägt die Bordwand vom Lagerraum und landet mitten in einem Sack Linsen. Hilfe! Aber was? Sharky! Der Sharky rennt die schmale Stege zur Kombüse runter und sieht das riesige Loch in der Bordwand. Der Michi geht mit und schaut ungläubig auf die schwere Kanonenkugel. Fliegendreck und Spinnenschlimm! Ratte, du musst uns helfen! Der Admiral attackiert uns! Ein Aal alarmiert uns. Ich verstehe nur Bahnhof. Der Admiral! Wasch dir endlich mal deine Ohren! Wie, geht jetzt, oder was? Nein! Später! Komm an Deck, wir brauchen jetzt jeden Mann! Nicht wie weg da. Schnell! Wir können nicht flüchten. Die Fregatte ist viel schneller als wir. Wir sind verloren. Die Fregatte kommt immer näher. Der Sharky überlegt fieberhaft, was er machen könnte. Wenn er nicht sofort etwas unternimmt, dann landen sie alle auf der Gefängnisinsel. Man sieht schon den Admiral, der mit seinem Adjutant an der Reling steht. Sebt sofort auf! Gebt sofort auf! Wir sind in der Überacht! In der Übermacht! Jawohl, das sind wir! Jetzt haben wir nur noch eine Chance. Wir müssen das Steuerrad von der Fregatte kaputt machen. Dann können sie ihr Schiff nicht mehr steuern. Kehrtwende direkt auf sie zu. Mit einem geschickten Manöver steuert der Captain Sharky sein Schiff an die Fregatte her. Der Admiral grinset zufrieden und dreht sich zu seinem Adjutant um. Siehst, so macht man das. Hochverehrter und dekorierter Admiral,